Jo, es ist mal wieder so weit. Heute ist Freitag. Raf hat gerade Feierabend gemacht vorhin. Ich fahre dann langsam los zu ihm. Dann wird noch etwas nachgegessen und dann sind wir mal wieder im Studio. Heute ein bisschen spezieller, mal nicht etwas für unser Projekt, sondern für mein Projekt, für mein Solo-Projekt, wo ich dran bin, schon seit einer Zeit. Ihr werdet in diesem Vlog von diesem Zeug erfahren, wo ich momentan dran bin und was alles so läuft. Und wie so ein bisschen mein Plan aussieht mit dem. Ja. Mal schauen, wie es läuft heute Abend, und schauen, wie der Song wird, den wir gleich aufnehmen. Bis später. Peace. Fuck it, das ist nur ein Lied. Und ich geh wieder so weit, brauche keine Pause. Falls ja, ist sie wieder vorbei, wieder vorbei. Ich hab keine Nerven mehr. Mir ist schlecht, in Nacht hab ich wieder Sterne gesehen. Manchmal ist das Leben nicht fair und trotzdem. Wow, nach dieser schönen sonnigen Fahrt bin ich jetzt hier angekommen. Ich werde jetzt noch gerade einen Rhyme daraus machen, aber ich will die Ortschaft nicht verraten, wo der Rap wohnt. Es ist wirklich geiles Wetter noch, auch die letzten paar Sommertage noch, oder so Spätsommertage, sagen wir mal. Ja, jetzt rufe ich mal am Raffu an, mal schauen, was er meint. Wir zuerst gerade etwas zu essen holen und dann gehen wir sicher mal fix ins Studio. Meinen Song aufnehmen, den ich schon lange mal geschrieben habe. Ja, Anfangsjahr. Und jetzt ist, was ist jetzt? Schon Anfang September, genau. Also, wir sehen uns später. Bis dann. Peace. Lebe den Moment, denke nicht am Morgen, nimm alles easy jetzt. Mache, was ich will, lass dir nicht zu, hoffe, du begreifst es jetzt. So, jetzt bin ich gerade beim Raffu. Nein, wir müssen noch nicht von vor. Oh shit. Here we go again. So, wir haben unsere Pizza gegessen. So, sind wir da ready für zum Aufnehmen. Raffu haben wir noch gar nicht richtig gesehen. Jetzt, dass wir dem mal schnell Hallo sagen. Er hat schon das Preset und alles reingeladen. Raffi? Halli. Sally? Ciao. Hast du heute nichts, oder was? Ich bin müde. Müde? Von was? Von der Pizza. Von der Pizza. Was hast du für eine gehabt? Salami. Eine runde oder eckige? Rund. Ja, eben, wir sind jetzt heute da und haben mal einen Song auf, den ich schon lange geplant habe. Seit dem Frühling. Eben, ist ein Solo-Song, aber natürlich der Ref vom Abmischen und vielleicht gibt es noch ein paar Adlibs. Skrr, skrr. Und ich starre in die Mauer, gibt's etwas Schöneres als du, nein. Du musst raus hier, sonst bist du morgen noch der. Zieh Kapuzen auf, wie ein Dorfpoet. So, hallo zusammen. Salut! Leni, was hast du vorhin gemacht? Neuen Song aufgenommen. Ich weiß nicht, ob ich ihn darf verraten, keine Ahnung. Solo-Song haben wir, oder? Ein Solo-Song. Du hast keinen Part draufgeben. Nein, ein Solo-Song für ein Vielleicht-Album von ihm, das im März 2028 Sag nicht. Soll Spotify und Deezer und allen Google-Plattformen erscheinen, was es bis dann noch wird geben. Ja, so, du hast ja schon ein paar Songs gehört von meinem Solo-Projekt, das man noch nicht darf nennen, wie es heisst und wenn das rauskommt. Weißt nur du, hast jetzt vorhin verraten, vielleicht muss ich noch zensieren. So, was sagst du zu diesen Songs? Dass die einen schon so viel alt sind, dass ich gar nicht mehr weiss, welche das es sind. It was at this moment that he knew he fucked up. Ja, so beim letzten Mal haben wir einen kleinen Unterbruch gehabt beim Vlog. Aus dem Grund habe ich meinen Song noch fertig aufgenommen beim Raffu. Bin dann heim und habe nicht mehr daran gedacht zu vloggen. Real Talk. Und jetzt heute sind wir am anderen Projekt. Wir drehen noch ein Video für den Song «Leben auf dem Mond», das schon gleich rauskommt. Wenn ihr den Vlog seht, hoffentlich schon draussen ist oder der nächstens gerade rauskommt. Ja, wir nehmen euch wirklich mit. Die erste Szene ist daheim bei mir. Low-budget-mässig sind wir dran. Ja. Moon TV, was sagst Nichts sagen. Du? Nicht. Yeah, Millionen Jahre zurück sehen ein Meteor. Nicht hier bleibt für immer, doch wir reden so. Meine Ansicht, du hast deine, das verstehe ich auch. Doch der Gedanke, wo wir sind, macht mich noch lange nicht los. Hoi. Aua. Hat er gesagt? Ich rede mal mit ihm. Weißt du, ich meine, weißt du, Deine Katze hat gesagt, du hast dir den Arsch nicht geputzt beim Schiessen. Bleiben stehen, wir sind gleich weit. Wieso, wenn wir uns alle verändern, wenn wir uns wünschen, dass alles gleich bleibt? Wir sind nicht gemacht für ein Leben auf dem Mond. Jo, Digi. Grüß dich, ich habe noch eine neue Versicherung verkaufen. Könnt ihr mir noch 10 Telefonnummern geben von euren Kollegen, dann bekommt ihr noch 20 Franken Rabatt. Ja, genau. Wir werden gerne und lachen. Ja, Die Sterne in Nacht, über uns wachen, können nicht schlafen, wieder die Hunger der Sterne umarmen. Würde ich den Tag nicht geschafft, du vielleicht nicht weiter weisst, doch ich bin da für dich und mache dir parat, für das wieder weitergehst. Und ich bin sicher nicht alleine in dieser schlechten Situation. Und da die ganze Welt nicht hört, was ich sage, probiere ich's mal so. Und lass den Refrain verstummen. Keine Stimme, die drauf singt. Schau, ich gebe euch ein Zeichen in der Hoffnung, es hat irgendwie noch Sinn. So, ich bin jetzt endlich daheim angekommen. Paddy verlässt mich jetzt gerade. Hast du noch etwas zu sagen? Bist du eifersüchtig, gell? Ja. Weil ich die zwei Stellen Geh leben, wie nicht. Wir sind nicht gemacht für das Leben auf dem Mond. Brauchen dies, brauchen das, brauchen die Erde unter uns. Und du weisst, es wird kein Stegen mehr davon, denn wir nehmen und verbrauchen, aber geben tun wir nichts. Wir sind gierig nach mehr, bauen das Leben lang Stress auf, wissen selber doch niemand, was sehen, dass man zu viel hat, aber nicht braucht. Yeah, Millionen Jahre zurück seh ein Meteor. Nichts hier bleibt für immer, doch wir reden so. Meine Ansicht, du hast deine, das versteh ich ja. Doch der Gedanke, wo Alter, hure Psycho. Sag mal etwas. Wann kommt unsere neue Single raus? Das wissen wir noch nicht. Aber wenn ungefähr? Ja, Ende Oktober vielleicht. Wir sind nicht gemacht für ein Leben auf dem Mond. Brauchen dies, brauchen das, brauchen die Erde unter uns. Und du weisst, es wird kein Stegen mehr davon, denn wir nehmen und verbrauchen, aber geben tun wir nichts. Wir sind gierig nach mehr, bauen das Leben lang Stress auf, wissen